geht's auch nicht weiter. Sag mal, damit um mich. Da können mer auch nicht hin. Und jetzt? Ja, wo war denn die Seele? Ah, jetzt halt. Oha. Das war nix. Jetzt halt mit mehr Konzentration. Da haben wir keine Seele. Unsere Seelen gehören mir. Da haben wir das gute Stück. Dann schauen wir mal da noch. Kann ma das nicht einstellen? Man kann da so Geheimnisse freischalten. Zumindest war's auf dem N64er so. So, jetzt, da hammer alles. Da kommen wir später dazu. Tempel des Feuers. Da könnt ma jetzt aa noch irgendwas finden. Ach, sind die schon noch da? Jetzt aber weg da. Zwar können wir da nicht runter. Da ist die flüssige Lava. Ups, das war ein Fehlschritt. So, wir wollten ja da um. Und dann wollt ma nämlich da oben. Ich hab's. Jetzt schauen wir mal da rein. Aha. Haben wir noch mehr? Jetzt werden wir die gleich alle an der Backe haben. Ich hab's. Die Schwestern erwachen. So, dann sollen sie nur erwachen. Ich hab's. Ich hab's. Jetzt müsst jetzt normal zu so einer Seele gehen. Genau. Unsere Seelen gehören mir. Und dort drüben müsst jetzt normal zu der anderen gehen. Ich hab's. Schwestern erwachen. Noch mehr? Dunkle Seelen gehören mir. Okay, jetzt hammer 8 von 11. Als nächstes gehn mer dann zu de Käfigpfade. Jetzt hammer insgesamt schon 60 Seelen. Also die Hälfte von 120. Jetzt kenne mer do owwe.